Wer zur Hölle sind Sie? Sie sind doch so clever. Ich vermute, das wissen Sie schon. Trinity. Wo ist das Artefakt? Ich habe keine Ahnung, wovon Sie sprechen. Spielen Sie keine Spielchen. Sie haben uns hierher geführt. Hören Sie. Der Sarg war leer, als ich ankam. Da war keine Leiche und definitiv kein Artefakt. Dit het ganzig mal higlangt. In Deckung! Boom. Wir sprengen alles in die Luft. Und raus hier. Auf mit dir, komm schon. Auf, auf, auf. Auf. Auf, auf, auf. Auf, auf, auf. Auf und um. Auf und um. Gott sei Dank haben wir das überlebt. Was ist das? Really interesting. Jetzt haben wir das um zwei Dinger nicht gefunden, gell? Ich glaub, dass das zuvor irgendwie war. Jonah! Lara! Ich muss dir so viel erzählen, aber ich... Warst du beim Grab des Propheten? Ja, aber ich wurde verfolgt. Was? Von wem? Sie nennen sich selbst Trinity. Sie wollten mich ausschalten. Was zum Teufel ist hier los? Du machst mir langsam Angst. Das Grab war leer. Aber ich glaube, sie wollten die göttliche Quelle. Das Artefakt, das dein Vater gesucht hat? Da ist noch mehr. Da war dieses Symbol im Grab. Ich wusste, dass ich es kenne. Es hat mich verrückt gemacht. Dann fiel es mir ein. Es steht hier drin. In einem von Dads Büchern. Hör dir das an. Die verlorene Stadt Kitesh verschwand angeblich in Sibirien irgendwann im 12. Jahrhundert. Legenden nach soll die Stadt direkt vor der Invasion der Mongolen in einem See versunken sein. Und die Verbindung zum Prophetenartefakt? Das gleiche Symbol. Lara. Wenn die göttliche Quelle in den Ruinen von Kitesh ist und auf ihre Entdeckung wartet, muss ich dahin. Nach Sibirien? Ist das ein Witz? Überleg doch, wenn dieses Ding wirklich das Geheimnis der Unsterblichkeit lüftet, das würde alles verändern. Krankheit, Leiden, Tod, vorbei. Hörst du dir eigentlich selbst zu? Jonah, wir haben schon so viel durchgemacht. Du weißt, da draußen gibt's mehr. Es könnte wahr sein. Das ist mir völlig egal. Ich hab zu viele Freunde verloren. Ich will dich nicht auch verlieren. Dad kam nie auf die Verbindung zu Kitesh. Er hat hierfür alles geopfert. Einschließlich dich. Hör auf, dir an allem die Schuld zu geben. Es war seine Entscheidung. Ich kann ihn nicht aufgeben. Nicht jetzt, ich habe nur das. Das stimmt nicht! Und wenn du mal 5 Minuten Pause machst, siehst du das vielleicht. Jonah. Ach du Scheiße! Stopp! Buch fallen lassen! Sie halten uns nicht auf! Scheiße, Lara. Was machen wir jetzt? Ich hab sie hingeführt, Jonah. Wenn es die göttliche Quelle gibt, müssen wir sie zuerst finden. Sibirien, wir kommen. Und da ist die Verbindung zum Anfang. Wie geil. Wie geil. Aha, Schnee. Oh, jetzt sin ma widder do vum Anfang. Mir hän es also doch überlebt. Lara, bist du da? Ich bin in Sicherheit. Jonah? Jonah, wenn du mich hörst, kehr um. Bitte such nicht nach mir. Ja, mir hätt ich aa, dass mich keiner sucht, wenn ich do so im tiefsten Schnee rum bin. Ich muss Schutz suchen. Ja. Oh, gibt ja das, was das für tiefer Schnee is, ey. Do möcht ich jetzt aa net unbedingt drin rumstiefeln. Ich muss mich bewegen. Ja, das doch eh. Bewegst di doch. Einfach weiter. Du schaffst das. Mach schon. Oh, was is denn do? Oh. Ein altes Camp. Alter. Okay. Okay. Jetzt Feuer machen. Okay, das könnte gehen. Was is do? Nicht genug für die Nacht. Ich muss mehr sammeln. Die vier Hölzel däten ma für die ganze Nacht net langen. Zum Brennen. Hoffe ich. Noch frisch. Kein Fleisch, aber vielleicht irgendwas Nützliches. Zurück zum Camp. Oh, a Geweih und Ding. Oh, das is aber ganz schön schnell, Ding. Los, verdammt. Komm, geh weiter. Hat sie's jetzt geschafft oder net? Ah ja. Unsere Leute durchkämmen die Ruinen in den Bergen. Falls das Artefakt hier ist, finden wir es. Was ist mit den Verbliebenen? Sie leisten weiterhin Widerstand. Aber wir werden die Situation bald unter Kontrolle haben. Gut. Trinity vertraut Ihnen. Trinity. Das is die gleiche Stimm, die wo immer die Dinger vorliest, gell? Ah ja, jetzt hat er auf einmal selber Holz gesammelt, dass sie einen Bogen bauen kann. Interessant. Ich brauche einen stärkeren Bogen. Ah ja, okay. Wäre dieser Schmerz bloß nicht so vertraut. Als würde ich einem alten Feind begegnen. Ah ja, das, die alternative Outfits brauch ich nicht. Werde ich aber nicht. Ich kann nicht. So. Es ist etwas hier. Versteckte Wurf. Sonst wäre Trinity nicht in dieser Schneehölle. Ich hoffe nur, Jonah geht es gut. Ach so, da kommt dann aus. Ich konnte nicht riskieren, ihn bei mir zu haben. Nicht nochmal. Der Schmerz, ihn zu verlieren, Wildschweinfett. er wäre nicht zu ertragen. Das ist mein Weg. Ganz allein. Fell, aha. Okay. Da. Ja, da kann ich mir nix machen. Ja, die ganzen. Das will ich gar nicht. Natürlich tät das jetzt wahrscheinlich besser passen. Das schaut wahrscheinlich, glaub ich, noch viel wärmer aus wie das, was jetzt so hat. Alpha-Raubtier. Schauen wir mal kurz alle durch. In das Lot. Hallo? Nachtschatten. Er ist dafür ganz schön lang, was ist das Lot, hä? Schauen wir mal kurz, das ist, glaub ich, das, was wir angehabt haben. Ja, die lassen wir jetzt einmal an. Lederjacken. Antarktis, das ist das, was ich gemeint hab. So läuft man in der Antarktis rum, oder? Geistweber. Tut das wieder anziehen. Ist gescheiter. So, da. Fähigkeiten kann ich auch, okay. Schauen wir da einer. Dickhäutig, sie leiden weniger Schaden durch feindlichen Beschuss. Sie leiden erheblich weniger durch Explosionen und Feuer. Ausweichen Feinden und ihre Rüstung durch seitliche eingeschränkte Drücken von F außer Gefecht. Wenn die durch Laserkörper automatisch ausgeführt, ja, das braucht man jetzt nicht. So, erlangen Sie die Chance, beim Plündern von durch Bögen erlegten Feinden Pfeile zu bergen. Sie fixiert Zeit auf Sie einen feindlichen Leichen finden. Ich glaub, das war am gescheitsten bis jetzt. Wo verbirgene Munition, wenn ich durch Objekte, dann bringen mehr EP. Das war auch wieder was. Das müssen wir dann als nächstes machen. Halten Sie Bonus. Leichte Herausforderung. Jetzt sehen wir mal das da machen. Aha. Okay. So, das jetzt, speichert das jetzt da, wenn man wieder Blutsbande freigeschaltet. Den Inhalt zum frei und jetzt soll das Hauptmenü geöffnet werden, okay. Und jetzt so her. Speichert das dann, oder? Keine Ahnung. War mal interessant. Ja, ist ja wurscht. Also, wenn's euch gefallen hat, dann lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann wieder bei Tomb Raider oder bei was anderem auf meinem Kanal. Also, bis zum nächsten Mal. Habidere. Habidere und schön, dass ihr wieder da seid zu Rise of the Tomb Raider. Bin jetzt bloß da nochmal reingegangen. Was haben wir da so drinnen? Nicht viel wahrscheinlich, gell? Nein, ich kann mir eh nix machen grad. Gut, dann gehen wir wieder raus. Raus hier. Und da raus. Schau mal, was müssen wir eigentlich? Ach, wir haben mal das Ding gesehen, gell? So, dazu bitte. Scheiße. Des gibt's jo net. Dass ich nimmer. Mei Maus is einfach zu schnell eingestellt. Des gibt's net. Dass ich die ganzen Pfeile jetzt verschieß. Des hab ich noch nie geschafft. Muss ich mich mal mehr konzentrieren, ha? Ah, noch ein Federn, interessant. Da is wieder der Superhirsch. Dazu bitte da. Obi. Diese Ruinen hier. Mongolisch. Aha, interessant. Oh, wieder scheen's hingefunden. Kann man da irgendwas machen? Net, gell? Da haben wir doch auch irgendwie einen Überlebensinstinkt aufmachen können. Ah, so war das. Ah, ich muss da um hier. Ah, interessant. Ich denk, ich hab nur mal gewusst, dass wir da müssen. Trinity, Sie sind hier. Zentrale, hört ihr mich? Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Was war denn das? Erkundungsteam, hier Overwatch. Bitte kommen. Oh, shit. Erkundungsteam, bitte kommen. Wir hatten Störungen. Oh, shit. Uah. Ich weiß net, was ich tun soll da. Erst sagt's mir die ganze Zeit, was ich tun soll, und dann daat's mir auf einmal nimmer sagen, was ich tun soll. Oh, der kommt doch net obi. Schad. Scheiß do, ey, scheiß Bär. Hä? Lara, du hast wohl mal wieder die Tür nicht gefunden. Aber so geht's doch viel schneller, Dad. Komm her, du kleines Äffchen. Gehst du jetzt wieder auf ein Abenteuer, Dad? Ja, mein größtes bisher. Also ich finde, ich wäre die perfekte Assistentin. Oh, wirklich? Und es gibt niemanden, den ich lieber dabei hätte. Aber diese Sache ist zu gefährlich. Lara, hör mir zu. Eines Tages wirst du in dieser Welt große Spuren hinterlassen. Du wirst mich so stolz machen. Einen Moment, Schätzchen, ich muss da rangehen. Ah ja. Oh. Und los, hast du kalt? Ich muss die Wunde verbinden. Oh ja, geh halt ein bissel schneller. Diese Blätter sollten die Blutung stillen. Das war's dir einfach so. Ich brauche einen Verband. Was ist da? Möcht ich das Ding da aufmachen? Warum darf ich das net? Ach, das is ein Kanister. Ach so. Alter, was hammer mir denn da? Eine Hinterlassenschaft aus dem Kalten Krieg. Was treibt Trinity da unten? Müsste reichen. Mehr mongolische Ruinen. Der Weg scheint ganz hindurch zu führen. Ich muss an den Bären vorbei. Na, hätt jetzt net gedacht, dass du an den Bären vorbei musst. So, wo müssen mer jetzt hin? Ah ja. Ich frag mich immer noch, wie mir von irgendwo, wo mer da noch gar net waren, da hergekommen sind. Jetzt auf einmal. Diese Pilze sind Fliegenpilze. Ich könnte ein Gift daraus herstellen. Genau. Was ist da? Aha. Interessant. Schau mal. Okay, da schaut nix mehr so danach aus. Gut, dass sie die Eishacken dabei hat. Sonst war's ganz schön am Arsch. Eine Kiste. Da noch irgendwas? No. Wo ist das Reh jetzt hin? Sind das Blutspuren? Ah, das da hinten ist. Ah, shit. Das war wieder klar jetzt, dass ich jetzt auch grad keine Pfeile mehr hab. Hä? Ach so. Holz. Wo ist Holz? Brauch mehr Holz. Ist wurscht. What? Instant. Hätt ich jetzt net gedacht, dass ich das instant schaff. Da war ein Pfeil, was ist da? Nix. Da ist nur. Boah, Hasen. Ja, ein bissel jagen. Oh, hey. Das gibt's net. Wieso? Ist knapp an ihm vorbeigeschossen, gell? Da ist noch Holz. Da ist mir hinten das mal aufgefallen. Okay. Geht's da hin? Wahrscheinlich. Keine Ahnung. Da wird es sicher noch was anderes geben, oder? Würd ich jetzt mal sagen. Da auf alle Fälle irgendwas. Magnesiterz, aha. Also anscheinend noch sowas. Leider bloß eins. Interessant, was ist da? Oh. Ich habe aus dem Blutbad im Grab des Propheten gelernt, was ich konnte. Meine Brüder wurden alle irgendwann in den letzten Tagen getötet. Die Anhänger des falschen Propheten starben hier zu Hunderten, waren aber schließlich siegreich. Ich habe das Grab, so gut es ging, versiegelt und den Männern im nahen Dorf gesagt, dass der Prophet endlich tot sei. Ich drohte ihnen etwas und sagte, dass dieser Ort geheim bleiben müsse. Ich weiß nicht, ob der Prophet überlebt hat, aber ich folge ihren Spuren. Niemand entkommt dem Trinity-Orden. Die mit dem scheiß Ding. Müssen alles die Dings, ah, da is aa noch. Nice. Nummer eins. So, jetzt laufen mer da mal wieder aussi. Jetzt komm. Aussi mit dir, aussi, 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 aussi. Aussi, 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 aussi. Aussi. Dann gehn mer mal kurz zurück zum Ding. Zum Lager. Ich glaub, da müssen mer sowieso hin. Wo is denn eigentlich unser Lager? Da is aa noch irgendwas. Es is so schwierig, dass du durchlaufst, wo ich möcht. Da schaut's ganz gut aus, oder? Ja, da is. Jawohl. So, dann gehn mer da rein. Kann ma schon wieder irgendwas verbessern da? Na, ah, da. Ach, umwickelter Griff kenne mer jetzt mache. Okay. Mache mer einfach mal. Kann net schade. Ja, mal rausgehe da. Da nochmal rausgehe. Da muss ma, glaub ich, einer, oder? Was is das? Geräuschlose Pfeile. Ach, das is einfach, ah, so. Das is einfach bloß Ding. 10, so Holzding, okay. Lass mal schauen. Irgendwas war da noch. Fähigkeiten da. Was hammer da jetzt gesagt gehabt? Da, glaub ich, oder? Munition. Halten Sie Bonus überlegt. Ah, okay, das da mache mer mal. EP is immer gut. Gut. Dann wünsch ich eich noch en schönen Tag. Das is jetzt erstmal das Ende von der Aufnahmesession und von der Folge, weil ich jetzt bloß net so viel Zeit gehabt hab, e ganze Aufnahmesession zu mache, hab ich bloß den Rest von der Folge aufgenommen. Also, schön, dass ihr da wart, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo da. Mir sehen uns dann wieder nächste Woch. Also, hawideri!